Annette von Droste-Hülshoff Meister Gerhard von Köln Ein Noturno Wenn in den linden Vollmondnächten Die Nebel lagern überm Rhein Und graue Silberfäden flechten Ein Florgewand dem Heilgenschrein, Es träumt die Waldung, Duft umsäumt, Es träumt die dunkle Flutenschlange Wie eine Robbe liegt am Hange der Schirk Und träumt Tief zieht die Nacht den feuchten Odem Des Walles Gräser zuckenmatt Und ein zerhauchter Grabes Brodem Liegt über der entschlafenen Stadt Sie hört das Schlummerlied der Wellen Das leise murmelnde Geschäume Und tiefer, tiefer sinkt in Träume Das alte Köln Dort, wo die graue Kathedrale Ein riesenhafter Zeitentraum Entsteigt dem düstern Trümmer Male Der Macht, die auch zerrann wie Schaum Dort in der Scheibe purpurrund Hat taumelnd sich der Strahl gegossen Und sinkt und sinkt in Traum zerflossen Bis auf den Grund Wie ist es schauerlich im weiten Versteinten öden Palmenwald, wo die Gedanken niedergleiten Wie Anakonden schwer und kalt Und blutig sich der Schatten hebt Am blutgen Märtyrer der Scheibe Wie neben dem gebannten Leibe die Seele schwebt Der Ampelschein verlosch Im Schiffe schläft halbgeschlossen Blum und Kraut Wie nacktgespülte Uferriffe die Streben lehnen Tief ergraut Anschwellend zum Altare dort Dann aufwärtsdehnend, langgezogen Schlingen die Häupter sie zu Bogen Und schlummern fort Und immer schwerer will es rinnen Von Quader, Säulenknauf und Schaft Und in dem Strahle will's gewinnen Ein dunstig Leben, geisterhaft Da horch, es dröhnt im Turme Ha, die Glocke summt Da leise säuselt der Dunst Er zucket, wimmelt, kräuselt Nun steht es da Ein Nebelmäntlein umgeschlagen Ein graues Käppchen, grau gewand Am grauen Halse grauer Kragen Das Richtmaß in der Aschenhand Durch seine Glieder zitternd Geht der Strahl wie in verhaltener Trauer Doch an dem Estrich, an der Mauer Kein Schatten steht Es wiegt das Haupt nach allen Seiten Unhörbar schwebt es durch den Raum Nun sieh es um die Säulen gleiten Nun fährt es an der Orgel Saum Und aller Orten legt es an sein Richtmaß Webert auf und nieder Und leise zuckt das Spiel der Glieder Wie Rauch im Tann War das der Nachtgewalt Die Säulenleib beginnt zu schwellen Sie brodeln auf wie halb geweckt Als drüber nun die Stimme dröhnt Ein Dumpf verhallend Und fern Getose wie träumend sich im Wolkenschose Der Donner dehnt Ich habe diesen Bau gestellt Ich bin der Geist vergangener Jahre Weh, dieses dumpfe Schlummerfeld Ist schlimmer viel als Totenbare Oh, wann, wann steigt die Stunde auf Wo ich soll Langbegrabenes schauen Mein starker Strom Ihr, meine Gauen Wann wacht ihr auf? Ich bin der Wächter an dem Turm Mein Ruf sind Felsenheroglyphen Mein Hornes Stoß der Zeitensturm Allein sie schliefen, schliefen, schliefen Und schlafen fort Ich höre nicht den Meißel klingen am Gesteine Wo tausend Hände sind wie eine Ich hör es nicht Und kann nicht ruhen Ich sehe dann zuvor den alten Kran sich regen Dass ich mein treues Richtmaß Kann in eine treue Rechte legen Wenn durch das Land ein Handschlag schallt Wie einer alle Pulse klopfen Ein Strom, die Millionen tropfen Da silbern Wald im Osten auf des Morgens Fahne Und ein zerflossener Nebelstreif Der Meister fährt empor am Krane Mit Räder, Knarren und Gepfeif Ein rauchend Ungeheuer Schäumt das Dampfboot durch den Rhein Den Blauen O deutsche Männer Deutsche Frauen Hab ich geträumt Korin Die Untertitelung des ZDF, 2020